Dein Mädchen ist ein Glückspilz. Ein Wildschwein dieser Größe zu erlegen, wäre eines Festmals-König-Volltests würdig, wäre er noch am Leben. Ciri, komm! Dir sollte die ganze Keule gehören, finde ich. Und ab! Ausgezeichnet, Mädchen! Ciri, nicht schlecht. Aber wer geht mit einem Schwert auf Wildschweinjagd? Bogen oder Speer waren nicht vorhanden. Da blieb mir nur mein Schwert. Nun, du hast es schön geschwungen. Wo hat man dir das überhaupt beigebracht? Hier und dort und überall? Nicht überraschend, wenn du allein unterwegs bist. Jetzt bist du nicht mehr alleine. Jetzt gehörst du zu uns. Stimmt's. Du gehörst zu uns. Wir trinken zusammen, haben zusammen ein Wildschwein erlegt, aber wir haben keine Ahnung, wie du hergekommen bist. Eine Frau im Männergewand. Klinge auf dem Rücken. Was bist du eigentlich? Eine Seltenerin? Sagen wir, ich gehe meinen Geschäften nach und wenn ich was verdienen kann, schlage ich das Angebot nicht sofort aus. Ich fang's schon immer gut, wenn sich Mädchen in der Welt von heute verteidigen können. Schon gut, schon gut. Manche Frauen können Schwerter schwingen, ich kenne da eine. Aber Pferde können sie nicht besteigen, nur Schwänze. Sie reiten wie beschwipst. Kein Wunder, wenn sie immer seitwärts aufsitzen. Wollen wir wetten? Denkst du, dass du schneller reiten kannst? Gerne. Worum wetten wir? Um das schwarze Pferd. Das im Stall. Oh, das kommt nicht in Frage. Na, du machst dabei ein düsteres Gesicht. Zu feige, um gegen eine Frau anzutreten? Das Pferd gehört mir. Ein Wettreiten gegen den Baron selbst? Was für eine Ehre. Oh, das wird ein unvergesslicher Anblick. In der Tat. Abgemacht. Wenn ich gewinne, bekomme ich dein Schwert. Abgemacht. An deiner Stelle würde ich nichts mehr trinken. Du brauchst einen klaren Kopf. Bei Tagesanbruch geht's los. Der Morgen dämmert. Bereit? Bereit. Wer zuerst beim Turm ist. Aufsteigen. Los, Ciri. Mach uns keine Schande. Dein Schwert gehört mir. Das werden wir ja sehen. Schneller. Zeug ihr, wie's geht. Du bist scharf auf das Pferd, was? Hat er genauso eins. Nicht auf dem Bieter. Beeilung schneller. Komm schon, Mädel. Haha. Du bist der Wind. Keine Frau. Du hast dir das beste Pferd verdient. Es gehört dir. Vielen Dank. Was? Doch eine Chance zu gewinnen. Du bist der Wind. Du bist der Wind. Du bist der Wind. Du bist dasballer.